Heute habe ich im Gepäck das Premium-Pilz von der Brauerei Bitburger. Das Bitburger Premium-Pilz ist ein untergäriges Bier mit einem Alkoholgehalt von 4,8 Prozent. Das Bier ist goldgelb, klar und besitzt eine weiße, feinpurige Schaumkohl. Aromen, die an Brot und Gras erinnern, steigen einem in die Nase. Eine leichte Süße, ein schlanker Körper und ein herber Abgang bestimmen das Aroma des Bieres. Ein Bitburger Premium-Pilz eignet sich zum Beispiel sehr gut zu einem deftigen Sonntagsessen.